Wir müssen unbedingt jetzt schauen, was ich falsch mach. Siehst du, das is ja das Problem. Wenn du dich mit solchen Sachen net befasst, bist hinten nach. Und ich hab's ja gemerkt jetzt grad, dass einiges schief läuft. Wo is mein Apartment? Das schalten wir jetzt mal aus. So schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Wir benötigen jetzt mal unser Apartment da, genau. Aber ehrlich gesagt, ganz ehrlich gesagt, gell, das war genau die richtige Größe für ein Apartment von mir. So konnte ich mir das vorstellen. Du hast alles, es ist klein und ja. Klein, fein, mein. Nichts tragen, wenn du das Album nicht mindestens 50 Mal gehört hast. Unterkörper. Sag, wie, bist du unterirdisch nackert oder was? Dann zieh dich gleich aus. Na, Schmäh. Die Waffel hat ja drunter wirklich nix an. Na, ich such etwas, was Hautverengendes. Aha, ja. Das freut mich für die, wie. Aber was da wieder ist. Na. Ich will keinen Vollpfosten aus dir machen. Ja, und wie kann ich das jetzt ablegen? Sag, wie Oberkörper, Unterkörper. Ja, aber hat sie nix drunter, oder was? Oder will sie nix, oder will sie was? Weiß net. Punk. Naja, das hat aber was. Hose. Ja. Naja, das schaut einmal so richtig scheiße aus. Die haben wir grad angehabt. Was war das? Na, Winterstiefel brauchst du jetzt aber keine. Na, da hat mir das noch immer am besten gefallen. Wir könnten ja aber auch einkaufen gehen, zum Beispiel. Okay, aber wir müssen mal dringendst in die Waffenkammer. Wir müssen da jetzt mal dringendst ein bissel was durchschauen. Ach du Heilige. Machete. Naja, wenig hat sie aber net eingesteckt. Sturmgewehr. Ausgerüstet, Dying Night. Ja, aber was ich noch net ganz verstanden hab. Man mag mich jetzt bitte ein klein wenig bescheuert. Was ist das Dying Night? Stay? Ich will ehrlich sein zu dir. Was ich net ganz versteh. Ah, okay. Da brauch ich ja extra Ausbildung dafür, dass ich den ganzen Schas versteh. Das, was ma jetzt mal net brauchen, dan ma mal weg. Boah, die gehallt ma uns. Die schaut aber gut aus. Nein, die macht wieder weniger Schaden. Nachladegeschwindigkeit, effektive Reichweite, Waffenhandhabung. Okay. Machete. Was hast du am Gewand, Mädchen? Ja, das hat sich aber alles net an, gell? Das hat sie ausgerüstet. Das kann ma dabei so lassen. Was die Sachen san, mit den Mods müssen ma uns auch noch beschäftigen. Ich glaube, das wird allesamt ein bissel länger dauern. Aber wie soll das funktionieren? So. Dodl, sag einmal, wo steckst denn du das alles hin? Raven Kontrollsplitter. Die Frau macht mich fertig. Na? Inventar. Geh, wie bitte? Ich glaub, wir gehen doch einmal ein bissel Gewand einkaufen, ha? Karte. Was ist denn da? Übergabeort. Bar, Kleidung. Wir brauchen einmal neue Kleidung, hilft nix. Prepare for cooler conditions as we head into the weekend. War da kein Schnellreisepunkt irgendwo? Ja, Entschuldigung, ich weiß. Wo hat ma Kleidung? Was ist denn das da? Ripperdoc, Cassius. Wir sollten uns jetzt einmal irgendwo so einen Schnellreisepunkt suchen. Wo ist der Schas? Also, das ist zum Verkaufen. Make sure your implant is always the latest model. Aus dem Weg! Hey, nicht drängeln, es ist genug für alle da. Wen haben wir denn da? Freundin guter Knarren. Yep. Lass mal dein Angebot sehen. Nichts lieber als das. Ja, natürlich, natürlich. Für das san ma ja da, Meister der pudeligen Pudelpudel. Bist du deppert? Was kennen die alle? Das weiß ich alles net. Tut mir leid. Tut mir leid. Ach du Scheiße. Was ist das? Granaten, Schrotflinte, Handfeuerwaffe. Aber ich hab noch immer net verstanden, wie das mit den Mods funktioniert. Oder rüstet sich das selber aus? Weiß ich net. Ich weiß es echt net. Kategorie 2. Und das sagst ma net. Ach. Okay. Ich muss zum Schnellreisepunkt. Und dann irgendwo in ein Kleidungsgeschäft einmal. Ach du meine Güte, jetzt geh. Ich mein, ich würd nix sagen, aber naja. Na, ich geh, weil das, na, das halt ich net aus. Okay, wo ist der Schnellreisepunkt? BZW. Karte. Wir sind jetzt da. Was ist das? Das ist der Ripperdoc. Wie weit ist das weg? Bin mal gespannt. Da ist er. Ja, sicher. Ich will da nur mal für unser Herzi-Pinky mal ein bissel a Wäsche einkaufen. Und schon bin ich wieder in einem Kampf drinnen. Es ist ein Krampf mit dem Spiel, ehrlich. Hey, soll ich verrecken? Alter, wer sind die? Wer sind denn die zwei Arschlöcher? Sich jemand um die kümmern? Hacken und schneiden, yeah! Na gut, dass wir uns selbst heilen, ha? Bewegt eure Ärsche, die machen uns platt! Es is ja nur a Dirndl, du Depp, du, was di grad platt macht, du Hosenscheißer. Ach so. Hacken und schneiden! Yeah! Du warst das, was ich grad gekauft hab. Jetzt hab ich dort. Ach so, das macht das von selber. Wo is denn der Arsch jetzt da? Bewegt eure Ärsche, die machen uns platt! Pisst auf ihr Grab? Dieser Blutsack V ist bald nur noch fauliges Fleisch. Die dreckige Fotze hat unsere Chrombrüder und Schwestern ermordet. Und dafür wird sie leiden. Wenn irgendjemand sie dabei erwischt, wie sie durch Watson rast, zerrt ihr sie an den Haaren raus und schlagt ihr die widerliche Fresse ein. Lasst den Ratten nichts mehr übrig. Na ja, dann. Da kann ich mit dem Panzer gleich durch die Gegend fahren. Ah, leck mich doch am Arsch mit der Bichsen. So geht das. Okay. Bekleidungsverkäufer, was ist das? Alle Items, Kleidung, nicht im Kleiderschrank. Aha. Was ist denn das? Aramidkragen. Ja, das hat was. Na geh, komm. Da kann ich's gleich nackert da durch die Gegend laufen lassen. Was ist denn das? Plus 5 Panzerung. Das ist die äußere Schicht. Da braucht ma a geiles T-Shirt. Das zum Beispiel. Wo war jetzt die Panzerung? Itemvorschau. Ach so. Na, das muss ja äußere Schicht, das muss ja passen, oder? Das ist jetzt alles, ha? Ja, ja. Mehr wie a Trottel kann's halt aa net ausschauen. Ja, also das is alles net so meins, weiß net. Was is das? Bubblegum-Stiefel. Ja, horcht sich lustig an. Was ist auf der Straße gerade so im Trend? Eine Eigenheit. Vergiss einfach die anderen. Lass dein wahres Ich raus. Du musst der Stadt zeigen, wer du bist. Aha. Das soll mir den Scheißdreck da hiehauen, oder was? Weißt, da kann ich nackert durch die Stadt aa laufen, ehrlich gesagt. Regenhose. Mach dich nackig, du Sau. Alter, das is ja net einmal im Ansatz witzig, was der hat. Weißt du was, du kannst so aa herumlaufen lassen mit deim Scheiß. Weißt du was, das nehmen wir noch. Kurz zurück ins Apartment. Und dann kleiden wir's nochmal schnell ein, die Gute. Nur, wo is da jetzt ein Schnellreisepunkt? Das is halt die große Frage. Ich hab Probleme, gell? Das is ja ein Wahnsinn, du. Naja, niedlich, niedlich. Wo is die Karten? Na, da net. Ach du Scheiße, jetzt nemm ich schon wieder eine Stund auf. Kenn ich, kenn ich, kenn ich. Ich will net mit dem Auto umetum fahren. Das is so, weiß ich net, so behäbig, grützig. Ich nemm mal den LKW da, was hältst du davon? Da is so ein Punkt. Die Goldschmiedstraße. Da sind wir daheim. Super. Wir werden unser V jetzt noch ein bissel ausrüsten und dann bist jetzt so. Burrito, dann nimmst noch en Burrito, du hast das Geld ja. In seiner eigenen Bude fürs eigene Essen zu, okay, das macht Sinn. Kleiderschrank. Für den Kleiderschrank musst du dich selbst einloggen. Hm? Warum net? Wie schaut das aus? Naja, schaut auf jeden Fall besser aus wie sonst. Das kann aber was. Ja, ja, das steht. So, und ich will da jetzt was. Ja, wie, das passt zu dir. Klein, drahtig, hauteng. Ja, da ist das besser. Ist eigentlich eh scheißegal, weil du's eh net siehst. Nee, nee, nee. Ja. Ja, perfekt. So lassen wir's. Das schaut aber voll geil aus. Warte mal. Boah. Das schaut geil aus. Ja. Na, na, ich will was anderes da. Ich will da mal e andere Haarfarb nehmen. Boah, das brennt richtig in die Augen. Nee, da, na, das schaut scheiße aus mit den Zaudel da, mit dem Zaudelwerk da, das is nix, das kann gar nix. Na bitte, wie ein neuer Mensch vom neuen Tor. Sehr gut. So will ich das und net anders. Ja, Mädel, machen wir so. Sehr gut. Du bist fast nie wiederzuerkennen. Warte mal kurz. Nochmal in den Waffenschrank bitte. Das müssen wir jetzt weitermachen. Oder fertig machen. Dann vergeben wir schnell die zwei Punkte, die wir da jetzt haben. Und der Rest ergibt sich dann, wenn wir soweit sind. Genau, du sagst das. Ist das alles ausgerüstet oder was? Ich hab keine Ahnung. Irgendwie tut mir momentan sehr schwer zu unterscheiden, was da jetzt was is. Okay, jetzt kenn ich mich so halbwegs einmal aus. Okay. Was ist das? Präzisions. Ja, aber mehr brauchen wir dort aber eh net eigentlich. Gut. Jetzt vergeben wir noch schnell die zwei Punkte, die wir da jetzt haben. Charakter. Was war denn das? Sturmgewehr, Maschinenpistolen, Klingenwaffen. Handfeuerwaffen und Wurfwaffen, Scharfschützengewehren. Ja, wie du siehst, ich bin mittlerweile eher auf die zwei Punkte unterwegs. Wir werden da nochmal einen draufsetzen. Und dann schauen wir uns das da nochmal an. Wieso kann ich das noch nicht frei? Also Profi. Erhöht die Rutschdistanz. Was war da? Da haben wir bei weitem mehr. Na. Das wär cool. Aber ich glaub, das hab ich schon. Ja, das hab ich schon. Was ist das? Ein höherer Wert verbessert dein Können mit Sprengstoff und Tech-Waffen. Ein höherer Wert verbessert Schrotflinten, leichten Maschinengewehren und stumpfen Waffen. Intelligenz. Smartwaffen, Netrunner. Außerdem kannst du mit Intelligenz auf lokale Subnets zugreifen sowie dein Wissen über das Netz in Dialogen zeigen. Muss mit denen dann ein bissel weiter auffa. Oder in die Höch. Ermöglicht das Schießen beim Sprinten, Rutschen und Klettern. Erhöht die Spring- und Klettergeschwindigkeit. Also, hab ich schon. Ermöglicht das Nachladen von Waffen beim Sprinten, Rutschen und Klettern. Coolness. Plus 20 % Chance auf Schadensminderung, wenn du dich duckst und dich nicht bewegst. Was war das gewesen? Ja. Ja, passt. Hätten wir alles soweit. Perfekt. Also, beim nächsten Mal. Wie wird's jetzt ein bissel hinlegen? Und beim nächsten Mal. Wo ist denn das Journal? Und beim nächsten Mal machen wir da weiter. Genau. Also dann, ich hoff, du hast jetzt ein bissel an Spaß gehabt in dieser Stunde. Und ich wiederhol mich jetzt nur ungern für die, die auch dieses Let's Play schon länger verfolgen. Es wird noch ein bissel dauern. Ich hab noch einiges vor mit diesem Spiel. Ich möcht mich noch ein bissel mit der Lore beschäftigen. Ich will jetzt mich in der nächsten Zeit jetzt einmal mit dem Prolog beschäftigen und danach einmal ein bissel mit den ganzen Waffen und so. Das ist mir alles noch ein bissel ein Rätsel. Also dann, bis zum nächsten Mal und baba.